Ich gebe was drum. Wenn ich nur wüsst, wer heute der Herr gewesen ist. Er sah gewiss recht wacker aus und ist aus einem edlen Haus. Das konnte ich ihm an der Stirne lesen. Er wäre auch sonst nicht so keck gewesen. Herein. Ganz leise. Nur herein. Ich bitte dich, lass mich allein. Nicht jedes Mädchen hält so rein. Willkommen, süßer Dämmerschein, der du dies Heiligtum durchwebst. Ergreif mein Herz, du süße Liebespein, die du vom Tau der Hoffnung schmachtend lebst. Wie atmet rings Gefühl der Stille, der Ordnung, der Zufriedenheit in dieser Armut. Welche Fülle in diesem Kerker, welche Seligkeit. Oh, nimm mich auf. Der du die Vorwelt schon bei Freude und Schmerz im offenen Arm empfangen. Wie oft, ach, hat an diesem Väterthron schon eine Schar von Kindern rings gehangen. Vielleicht hat, dankbar für den heiligen Christ, mein Liebchen hier mit vollen Kinderwangen dem Ahnherrn fromm die welke Hand geküsst. Ich fühle, o Mädchen, deinen Geist der Fülle und Ordnung um mich säuseln, der mütterlich dich täglich unterweist, den Teppich auf den Tisch dich reinlich breiten heißt, sogar den Sand zu deinen Füßen kräuseln. O liebe Hand, so göttergleich, die Hütte wird durch dich ein Himmelreich. Und hier? Was fasst mich für ein Wonnegraus? Hier möchte ich volle Stunden säumen. Natur, hier bildetest in leichten Träumen den eingeborenen Engel aus. Hier lag das Kind, mit warmem Leben den zarten Busen angefüllt und hier mit heilig reinem Weben entwirkte sich das Götterbild. Und du, was hat dich hergeführt? Wie innig fühle ich mich gerührt. Was willst du hier? Was wird das Herz dir schwer, armseliger Faust? Ich kenne dich nicht mehr. Umgibt mich hier ein Zauberduft? Mich drang es so gerade zu genießen. Fühle mich in Liebestraum zerfließen? Sind wir ein Spiel von jedem Druck der Luft? Und trete sie den Augenblick herein, wie würdest du für deinen Frevel büßen? Der große Hans, ach wie, so klein läg hingeschmolzen, ihr zu Füßen. Geschwind, ich seh sie unten kommen. Fort, fort, ich kehre nimmermehr. Hier ist ein Kästchen. Leidlich schwer, ich hab's woanders hergenommen. Stellt's hier nur immer in den Schrein. Ich schwör euch, ihr vergehen die Sinnen. Ich tat euch Sächelchen hinein, um eine andere zu gewinnen. Zwar Kind ist Kind und Spiel ist Spiel. Ich weiß nicht, soll ich? Fragt ihr viel, meint ihr vielleicht den Schatz zu wahren? Dann rate ich eurer Lüsternheit die liebe, schöne Tageszeit, um mir die weitere Mühe zu sparen.
Ich hoffe nicht, dass ihr geizig seid. Ich kratz den Kopf, reib an den Händen nur. Fort, geschwind, um euch das süße junge Kind nach Herzenswunsch und Will zu wenden. Und ihr seht rein, als solltet ihr in den Hörsaal hinein, als stünden grau leibhaftig vor euch da Physik und Metaphysika. Nur fort! Es ist so schwül, so dumpfig hier. Und ist doch ebenso warm nicht raus. Es wird mir so, ich weiß nicht, wie. Ich wollte, die Mutter käme nach Haus. Mir läuft ein Schauer über den ganzen Leib. Bin doch ein töricht, furchtsames Weib. Es war ein König in Thule, gar treu bis an das Grab. Dem sterben seine Buhle einen goldenen Becher gab. Es ging ihm nichts darüber, er lehrt ihn jeden Schmaus. Die Augen gingen ihm über, so oft er trank daraus. Und als er kam zu sterben, zählt er seine Städt im Reich, gönnt alles seinen Erben, den Becher nicht zugleich. Er saß beim Königsmahle, die Ritter um ihn her, auf hohem Vätersaale, dort auf dem Schloss am Meer. Da stand der alte Zecher, trank letzte Lebensglut und warf den heiligen Becher hinunter in die Flut. Er sah ihn stürzen trinken, und sinken tief ins Meer. Die Augen täten ihm sinken, trank nie einen Tropfen mehr. Kommt das schöne Kästchen hier herein? Ich schloss doch ganz gewiss den Schrein. Es ist doch wunderbar. Was mag wohl drinne sein? Vielleicht bracht's jemand als ein Pfand und meine Mutter Lieder rauf. Da hängt ein Schlüsselchen am Band. Ich denke wohl, ich mach es auf. Was ist das? Gott im Himmel, schau! So was habe ich meinen Tage nicht gesehen. Ein Schmuck! Mit dem könnte eine Edelfrau am höchsten Feiertage gehen. Wie sollte mir die Kette stehen? Wem mag die Herrlichkeit gehören? Wenn nur die Ohrringe meine wären! Man sieht doch gleich ganz anders rein.
Was hilft euch Schönheit? Junges Blut. Es ist wohl alles schön und gut, allein man lässt auch alles sein. Man lobt euch, halb mit Erbarmen, nach Golde drängt. Am Golde hängt doch alles. Ach, wir Armen,